Herzlich willkommen zum lebendigen Wort des lebendigen Gottes. Halleluja. Egal zu welcher Tages- oder Jahreszeit wir einfach uns entscheiden, im Wort zu verbleiben, Gott segnet uns. Und das ist einfach wunderbare Zeit, die du und ich und wir einfach miteinander im Wort verbringen können. Und Gott hat es versprochen, dass er immer dabei ist. Dass er immer dabei ist und weil er in unserem Herzen ist, in Jesus Christus, können wir einfach gar nicht anders, als das zu postulieren, dass wir in seiner Gemeinschaft sind, dass wir mit ihm zusammen im Wort verbleiben. Und weil Gott von uns eigentlich nur das eine erwartet, dass wir glauben, dass wir im Glauben gehen, im Glauben an ihn, an seinen Sohn, der für uns alles getan hat. Gott will, dass wir im Glauben gehen. Und Glauben ist mit Vertrauen ganz gut auszutauschen. Das ist das Gleiche. Wenn du Glauben hast, dann hast du auch Vertrauen. Und ganz genau, Glauben bedeutet auch Vertrauen. Vertrauen dem Wort, Vertrauen dem Geist, der in uns wohnt. Vertrauen einfach, dass Gott uns nicht alleine lässt, in keiner Situation, und dass er uns immer zu Hilfe eilen tut, sobald wir uns nach ihm ausstrecken. Und das Erkennen und Bekennen, dass wir seine Hilfe brauchen in unserem Leben. Und das ist einfach wunderbar, dass wir dieses Vertrauen einfach tiefer und tiefer erkennen und verstehen können, je mehr wir darüber reden. Und so wollen wir einfach heute weitergehen. Und und das ist eine gesegnete Zeit. Halleluja. Wunderbar, prima. Und du hast gesagt, dass wir sind dadurch gesegnet, allein dadurch, dass wir uns im Wort vertiefen. Ja, wir gewinnen Gemeinschaft mit ihm, mit Vater persönlich. Wie denn? Wie kann ich denn diese Gemeinschaft üben? Mach dein Wort auf und da steht geschrieben, dass sein Wort ist dir nicht so weit, nicht hinter den Sternen und nicht hinter mir, sondern direkt vor deiner Nase. Also mach auf, beginn zu lesen, das Wort seiner Kraft. Und segnen heißt das, dass er dadurch, dass du in das Wort dich vertiefst, so wie Jesus gesagt hat, zu den Seinen, bleibt in meinem Wort. Hängt nicht an meinem Rockzipfel, aber bleibt in meinem Wort. Ja, bleibt an dich und mich ist es gerichtet. Dadurch, dass du in seinem Wort verbleibst, segnet er dich. Und segnet heißt das, stattet dich aus mit der heilvollen Kraft. Dadurch, dass du im Wort verbleibst, du musst da gar nicht viel aus dir selber aus der Nase bohren, aus der Nase ziehen, sondern einfach bleib im Wort. Das macht dich, das Wort ist ein Kontext, das schließt sich selber auf. Ja? Indem dass du in dem Wort bleibst, wirst du spüren, dass du beginnst dieses zu verstehen, du beginnst Zusammenhänge zu erkennen. Jetzt beginnst du zu verstehen, dass das Wort, die Wahrheit in deiner Wirklichkeit, in dem Tohuwabohu deiner Umstände, an sich der einzige Wahrheit und fester Fundament, der Anker ist. Einzige Hilfe eigentlich. Ja. Und jetzt, wo du dieses erkennst, dazu brauchst du die Kraft, diese heilvolle Kraft. Er stattet dich damit aus. Er füllt dich mit diesem Heil, mit seinem heiligen Geist. Heilig als Jesser, das heißt der Geist, der zu dir Ja sagt. Mit diesem heiligen Geist macht er dich voll. Und stattet dich aus, in dem Wort weiterzugehen. Jetzt beginnst du zu verstehen, wie der Hase läuft, wollte ich sagen. Du hast die Weisheit Gottes, einfach um darin zu gehen. Du schaust deine Umstände an, aber bist jetzt nicht in deinen Umständen fixiert. Du siehst diese Umstände, du siehst Tausende an deiner rechten, linken fallen und Zehntausende an der rechten. Provokationen, Provokationen, Provokationen. Deine eigene Gehirngespinste. Ja? So. Aber du kannst da durchsehen, du kannst jetzt dadurch gehen, weil du weißt, dass du auf dem Wort stehen kannst. Jetzt kannst du vertrauen.
Jetzt bist du von Umständen unabhängig. Glückselig heißt das im Griechischen, Makarios. Glückselig. Das heißt, dieser, der von den Umständen unabhängig ist. Ja? Und das heißt Vertrauen. Jetzt bist du in diesem Zustand und sogar kannst spüren, dass du diese Sicherheit hast. Sicherheit, weil das Wort, weil es geschrieben steht. Das Wort sagt mir das, so habe ich das. Und Halleluja. Wenn ich Sicherheit habe, kann ich so handeln, wie in dem Psalm 3, Vers 5 steht. Wunderbar. Psalm 3, Vers 5. Laut rufe ich zum Herrn und er gibt mir Antwort von seinem heiligen Berg. Wunderbar. Das ist diese Gewissheit. Genau. Er gibt mir Antwort von seinem heiligen Berg. Ja. Ich werde es mit meinem Herzen spüren, ich werde mit meinem Geist erkennen, weil er gibt mir die Antwort, weil ich zu ihm gerufen habe. Ja. Und bei mir steht, mit meiner Stimme, überlegst, nicht jemand für dich, nicht der Pastor soll für dich rufen, nein, nein. Da steht geschrieben, mit deiner Stimme sollst du rufen. Und rufen habe ich nachgeschaut, das ist ein sehr interessanter Kontext. Das heißt, cara, ist auch interessant. Im Spanischen heißt cara Gesicht, wenn man so betrachtet. Ja? Das heißt, wenn ich zu jemandem rufe, dann wende ich mich auch zu diesem. Oder? Ja. Mit meinem Angesicht. Ich kann nicht so rufen, das geht nicht. Du musst dann schon deinen Kopf erheben, um zu ihm zu rufen. Aber rufen heißt in diesem griechischen Kontext ausrufen, verkündigen, lesen auch. Das ist interessant. Indem dass ich das Wort lese, rufe ich zu ihm. Das ist eine interessante Betrachtung. Aber vor allem, worauf ich hinaus wollte, heißt rufen, heißt bekennen. Und da habe ich gestutzt. Habe gesagt, wie habe ich früher gerufen? Ja, meine Umstände konstatierend. Ich rufe zu ihm. Ich beginne alle meine Umstände. Jetzt hör doch auf, ich sehe, ich kenne deine Umstände. Rufe du zu mir, was ich zu tun mit der Kraft meines Wortes. Von mir erwartet. Durch die Kraft, du kennst mein Wort, proklamiere den Umständen in Angesicht deiner Umstände. So wie das hier im Psalm 3, was du gelesen hast, haben wir letztes Mal gelesen, Vers 2 heißt, hier wie zahlreich sind meine Bedränge, wie viele erheben sich gegen mich, viele sagen von mir, es gibt keine Rettung für ihn bei Gott. Das sind die Umstände, die um dich herum sind. Vielleicht die Arbeitslosigkeit, vielleicht Probleme in der Familie, mit den Kindern, mit der Frau, mit dem Chef oder wie auch immer, gesundheitliche Probleme. Alles Umstände, die nur da herumstehen, um dich da abzulenken. Rufe zum Herrn. Aber wie? Da steht bekenne. Rufe ist gleiches Wort wie bekenne. Und das ist der Vers 4. Wie kann ich denn bekennen? Wann beginne ich zu bekennen? Wir haben das schon betrachtet. Im Hebräischen heißt der erste Schritt der Bekenntnis, das heißt erkenne. Erst dann, wenn ich beginne, sein Wort zu erkennen, setzt das sich in mir fest, fühlt mein Herz aus. Und dann konnektierend mit meinem Verstand und aus dem Herz, jetzt kommt Logos, das wird mächtige geschehen, das Wort seiner Kraft aus deinem Mund. Das Wort seiner Kraft aus meinem Mund, jetzt beginne ich zu bekennen. Das heißt, ich sehe die Umstände an, so wie David hier macht. Im Vers 2. Und dann im Vers 3 sagt er, du aber hier bist mir ein Schild und meine Ehre, die wollen mich niedertreten. Er fordert quasi vom Herrn, vom allmächtigen Gott. Er benennt das nochmal, wer er für ihn ist. Das ist Bekenntnis. Mit dieser Art der Bekenntnis kannst du zum Herrn und Gott, zu deinem Vater, der dich über alles liebt, rufen. Das ist eigentlich ein Lobgesang. Ja, loben, das ist loben. Wenn du Gott sagst, dass er in deinem Leben mächtig und groß ist,
wenn du ihm sagst, dass er für dich alles geworden ist, dass er deine Sonne, dein Schild, deine Ehre, dein Ruhm, deine Beziehungen, deine Finanzen, dass er alles dir geworden ist in diesem Leben, dann proklamierst du oder machst das fest und damit lobst du Gott und gibst ihm die Ehre. Und das ist eigentlich unser Dankopfer, unser Lobpreis, bringt uns raus aus unseren Umständen. Es holt uns raus aus dem Schlaf, aus diesem Schlaf, wo wir nur unsere Umstände benennen. Das ist gut. Ne? Im Schlaf vermag ich nicht zu rufen. Ich schlafend, halbschlafend, lauwarm, so wie. Wenn ich meine Umstände bekenne, dann bin ich lahmgelegt, weil mich das alles bremst. Ich kann nicht weiterdenken, ich bin nur mit mir selbst beschäftigt und mit dem, was da. Und in diesem gelähmten Zustand vermag keiner klaren Verstandes zu rufen, zu bekennen, worum es geht. Trotz der Umstände, die dich gerade lahmlegen. Und deswegen muss ich mich erinnern, was ich vielleicht kenne, wenn ich nicht gerade die Bibel dabei habe, oder einfach aufmachen und beginnen zu lesen, wie David oder andere Psalmisten, die den Gott gelobt haben. Und das in Jesaja nochmal zu diesem Rufen, eine gute Parallele, Jesaja 58. Jesaja 58, ein Teil vom Vers 1. Es geht dann noch um weiteren Kontext, aber das ist schön, dass er dieses Rufen, das ist dieser Kara hier beschrieben. Also, rufe aus voller Kehle, so habe ich zu rufen. Das heißt 58, Vers 1. Bei mir steht, rufe aus voller Kehle, so hast du zu rufen. Du kannst nur aus voller Kehle rufen, wenn du absolut davon überzeugt bist. Wenn ich Zweifel habe, dann wirst du, wenn du Zweifel hast, dann wirst du das nicht vermögen. Rufe aus voller Kehle, halte nicht zurück, Ausrufezeichen. Erhebe deine Stimme wie ein Horn und verkündige. Das steht dann weiter, meinem Volk und so weiter. Das steht eigentlich genau auf das Volk bezogen. Genau. Dass man sagt, dieses Verkündige oder Rufe laut, das ist nicht nur dafür zu nutzen, wenn wir zu Gott schreien, sondern das wird auch dazu benutzt, dem anderen zu sagen, unserem Nächsten zu sagen, wie groß und wunderbar unser himmlischer Vater ist und wie viel er vermag. Und du sollst quasi auch nicht zurückhalten. Du kannst das nicht zurückhalten. Genier dich nicht. Das ist deine Aufgabe, hier und heute, den auferstandenen Jesus zu proklamieren für das Leben, was er in deinem Leben getan hat und was er. Das ist wunderbar. Und wenn mir gar nichts sonst aus seinen Worten hier kommt, dann kann ich seinen Namen über mir ausrufen. Ich kann ausrufen, du bist für mich gestorben, so darf ich leben. Halleluja. Wenigstens dieses kommt dir in den Sinn. Oder ich rufe seinen Namen über mir und den meinen. Und genau das beinhaltet das Rufen, wollte ich nur sagen, den Namen über jemanden ausrufen als Besitzanzeige. Die Umstände stehen um dich rum. 360 Grad in 3D-Version. Ja? Und innen auch, nicht nur außen. So. Und proklamieren dir, mir, jedem von uns, zu welchem System du zu gehören hast. Verstehst? Das heißt, wenn ich auf die Umstände hinschaue, dann bin ich schon weg. In dieser Welt. Ich bin schon in diesem System versackt. Ich bin in seinem Teufelskreis. Und die Umstände diktieren mir, also zu wem ich gehöre, die Besitzanzeige. Doch wenn ich seinen Namen über mir trotz dieser Umstände ausrufe, über mir und den meinen Kindern und der Kinder und so weiter, dann heißt, ich proklamiere, ich rufe Besitzanzeigen, zu wem ich und die meinen gehöre. Ich rufe den Namen Gottes, Namen Jesu seinen an. Namen. Und ich weiß, dass er mich schon in sein Königreich versetzt hat. Genau, ich Halleluja. Im Geist schon in seinem Und Reich. sein Name, ausgerufen bei mir, wie der Regenbogen.
Ja, wie der Regenbogen, denkt daran. Ja, das ist ein Zeichen des Bundes. Ja? Das heißt, er ist größer. Er vermag die Umstände hinwegzuwischen, aber du musst das sehen. Ja? Wir gehen mal ganz kurz um 5. Diese Gnade, weil sie so vielfältig ist. Ja. Ja? So vielfältig ist, deswegen spiegelt sie sich auch so Ja. schön in den Regenbogenfarben. Ja. Das sind so viele Facetten der Gnade. Ja. Und das ist einfach ein Geschenk. Ja. Und das zu erkennen, dass man sagt, so, über alles hat er schon mir seine Gnade gegeben. Über allem ist es schon geschehen, weil Jesus hat gesagt, vollbracht, es ist vollbracht, Halleluja. alles ist vollbracht. Ja. Gibt es also nicht irgendein Stückchen, irgendein Teil in meinem Leben, irgendein Bereich meines Lebens, wofür Jesus nicht schon noch nicht bezahlt hat. Genau. Gibt es keinen Bereich, wo er noch Es nicht ist schon bezahlt vollbracht. hat. Ist alles Aber vollbracht. deine und meine Funktion ist jetzt, geh in diesen Raum. Geh in diesen Raum, in sein Königreich der Himmel, in das Königreich der Himmel. Tritt durch den Vorhang. Ergreif das, was dir gehört. Und lass dich dessen nicht berauben. Das ist wichtig. Und das heißt Vertrauen. Realisiere, Vertrauen, Glauben. Und dann wirst du durch die Umstände hindurchgehen können. Die Furcht wird sich umwandeln und im Nu sich auflösen. 5. Mose 28. Da steht über seinen Namen. Wenn ich seinen Namen über mir ausrufe, was vermag dieser Name? 5. Mose 28, Vers 10. Lies mal deine Version. Alle Erdenvölker werden es sehen, dass der Name des Herrn über dir ausgerufen wurde. Sie werden sich vor dir fürchten. Halleluja. Bei mir steht genauso. Und alle Völker der Erde, das heißt alle, die um dich herumstehen, deine Umstände sind damit gemeint, werden sehen. Oh ja, die Umstände haben auch Augen. Die können auch sehen. Werden sehen, dass der Name des Herrn über dir, und ich sage dazu, und über den Deinen ausgerufen ist. Der Name über dir, sein Name ist über dir und über den Deinen ist bereits ausgerufen. So erkenne das und bekenne das. Dieses Bekenntnis kommt aus Ja, da, bloß wird dann zum Ende noch ein H hinzugeführt im Hebräischen. Jetzt kommt Ja, da, hört. Das heißt, jetzt kannst du den Segen dieses Bekenntnisses an dir selber erfahren. Alle Völker der Erde werden sehen, dass der Name des Herrn über dir ausgerufen ist. Und sie werden sich vor dir fürchten. Deine Umstände beginnen sich jetzt vor dir zu fürchten. Vorher hast du dich vor den Umständen gefürchtet. Hoffentlich passiert dieses nicht. Ich kenne solche Situationen. Braucht man nicht weit gehen. Doch jetzt, wenn du das siehst, durch diese Umstände hindurch, dass sein Name über dir ausgerufen ist, das ist sein Versprechen, das ist sein Bund. Es ist sein Bund. Er hat mit dem Blut unterschrieben. Mein Part des Bundes ist dieses lediglich zu bekennen, aus vollem Herzen und mit vollem Verstand der Besonnenheit. Das heißt, dass ich das erkannt habe und nun bekenne ich das. Jetzt gilt es mir. Jetzt gilt es mir. Es beginnen sich deine Umstände vor dir zu fürchten. Und wie das weiter steht, auf einem Wege, jetzt suche ich mal gerade, wo das steht, weißt du, was ich meine? Das ist auch hier. Auf einem Wege, das ist Vers 7, oder? 7, ja. Lies mal du. Daher wird deine Feinde, die sich gegen dich erheben, niederwerfen vor dir. Auf einem Wege werden sie gegen dich ausziehen und auf 7 anderen Wegen vor dir fliehen. Halleluja. Ja? Das ist eine Zusage, du kannst über deine Umstände regieren. Wie? Durch das Wort seiner Kraft. Nicht durch deine Mannesstärke. Es ist gut, vollbringe was. Ja? Du kannst ein Loch ausgraben und einen Baum pflanzen. Wunderbar. Aber deine Umstände kannst du nur durch die Kraft des Wortes regieren. Und das als Bestätigung, vielleicht lesen wir nochmal diesen, auch 5. Mose 28, Vers 1, nochmal als Gewissheit, dass es wirklich dem so ist. Wann ist das?
Wann tritt das? Wann tritt das ein? Alles, was wir jetzt so sprechen, alles, was es ist keine Fiktion, es ist kein Science Fiction oder sowas, oder es ist kein Blabla. Wenn du dich in das Wort versinkst, wenn du in dem Wort verbleibst, du wirst dieses beginnen zu sehen. Wenn du das Wort liebst. Wenn du das Wort beginnst zu lesen, das Wort macht dir dieses auf, du wirst zu sehen, das ist für mich, das ist mir nützlich, das ist mir und den meinen nützlich. Christus heißt, nützlich. Er will, dass du Nutzen von ihm hast. Jetzt lesen wir das 28.1. Wenn du getreulich der Stimme des Herrn deines Gottes gehorchst und alle seine Gebote beobachtest, Gebote die ich dir heute Wort. gebe, dann wird der Herr dein Gott dich über alle Völker der Erde erhöhen. Und all die folgenden Segnungen werden dir zuteil werden und bei dir eintreffen, wenn du auf die Stimme des Herrn deines Gottes hörst. Seine Stimme, wo hörst du seine Stimme? Wo siehst du seine Gebote? Hier. Seine Gebote sind sein Wort. Das Wort voller Kraft. Aus deinem Mund gesprochen. Und das sprechen wir dir zu. Traue dich. Traue dich zu vertrauen. Ja. Traue dich. Begib dich in, das ist kein Glatteis. Das ist ein fester Fundament. Da, wo du jetzt bist. Mittendrin in deinen Umständen betrachtet, wie ich was, wo beginne ich, an welchem Ende beginne ich denn jetzt? Kennen wir alle solche Situationen. Das ist unendlich. An einem Ende versuche was zu reparieren, das andere sinkt wieder ein. Aber traue dich zu vertrauen. Und dann wirst du sehen, die Früchte deines Vertrauens. Sprich seinen Namen über dir und in deinen. Amen. Und wir segnen dich in Jesu Namen. Halleluja.